Lil Toro, Young Junk, sehn die Welt im Handstand. Alles ist verkehrt und wir verlieren unseren Anstand. Was macht eigentlich das Tuch dort hinten? Das ist einfach Rechnen. Ah, das ist am Berechnen. Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ihr kennt mich, ich bin 20 Jahre alt, ich mache viele Sachen in meinem Leben, ich mache Sport, ich tue gerne filmen, ab und zu ein Video machen. Aber was ich bis jetzt in meinem Leben noch nie gemacht habe, ist ein eigenes Lied. Also ich habe schon mal Lieder parodiert, das habt ihr ja gesehen, zum Beispiel von Mani Matter, das heisst, die gleiche Melodie noch ein bisschen umgeschrieben, aber nicht wirklich einen Song selber gemacht. Das heisst, eine Melodie erfunden, ein Beat gemacht, einen Text geschrieben, ganz allein, und eben den Text dann auf eine Melodie machen, was es nicht gibt, weil man es auch muss erfinden. Okay. Wir werden jetzt Erfinder. Was anders ist, als bei vielen Musikern, die sich da jahrelang Zeit nehmen, in die Ferien gehen und sich da inspirieren, machen wir das an einem Nachmittag. Dann würde ich sagen, tue ich den Timer starten. Let's go. Wir werden so ein bisschen in Richtung, wie sagt man dem Style? Trap? Ja, es ist so Trap, aber irgendwie ist Trap schon so viel zu melodisch geworden, sondern es ist so richtige Trockene. So trockene Agro Rap. Wir probieren jetzt hier nicht irgendeinen Song zu machen, der so eine Message gibt, sondern einen Song, wo man sich kann unterhalten. Man kann sich unterhalten. Also wir haben jetzt also ein paar Hi-Hats und so ein nices Melodieli. Alles klingt noch nice. Beim Beat, da darfst du nicht zu viele Sachen draufpacken. Nein. Das habe ich gelernt. Wir müssen sagen, wir haben jetzt relativ kurz einfach etwas zusammengeschustert, weil wir auch wie haben gefunden, so, wir machen jetzt nichts mega aufwendig so. Los doch mal den Beat an. Ist das schon vom Beat her? Hey, ich weiss es auch nicht, wir haben da noch so eine zweite Melodie, die tönt ein bisschen so. Weil wir absolute Flöten sind, haben wir da Flöten. Ein bisschen anordnen, wie wir den gestalten, den Song. Gehen wir auf den Text. Gehen wir auf den Text. Ich glaube, das wird der schwierigste Part vom Ja, Song. Texte wird schwierig. Was ist wichtig beim Text schreiben? Oh gut. Das sieht alles Spaß da. Ich stamm euch wie eine Maske. Wieso euch alle hassen? Kein Girl mit euch nass. Ha. Wir sind 1 Minute 50 im Song drin, sind wir jetzt da. Und jetzt haben wir, wie lange haben wir den Text geschrieben? Etwa eine Stunde, Ja, 20 Minuten. Stunde. Und jetzt haben wir so ein grob Konstrukt vom Text und jetzt müssen wir das ein bisschen vorbei üben. Das ist nicht mehr so einfach. Ich schütte mit dem Kapsel Pistole auf die Mann. Du bist so verwirrt, nein Digga, du kommst gar nicht klar. Value! Genau 2,5 Stunden im Song drin. Wir haben jetzt zum Glück alle Lyrics fertig geschrieben. Das heisst, der Can kann sie dort hinten noch ins, sehen wir das, ins Programm hineinschreiben. Ganz kleines Ding müssen wir noch schreiben. Aber wir haben jetzt viel geschrieben, ein bisschen umstudiert. Die Hook haben wir auch gemacht, es hat alles geklappt. Jetzt geht es eigentlich schon zu aufnehmen. Also das Kabel muss da in meine Nase. Spaß. Ja, da. So, wir haben jetzt das Mikrofon, wir können jetzt abhauen. Tschüss! Ich bin so lustig! So, jetzt können wir ihn wieder da oben rein stecken. Wie cringe ist aufnehmen? Aufnehmen ist nicht so cringe, aber es gibt etwas Cringes. Und zwar nachher seine Vocals anhören. Das ist weisst wie cringe. Das ist cringe. Ich shoote mit der Cap. Ich shoote mit der Kapsel. Ja, ich probier einfach mal einen. Alle wollen jetzt Gucci, doch du kriegst nur noch Guzis. Und während mir da Luzi, verführe ich deine Tussi. Oh mein Gott. Das ist so weird, wenn man sich selber nicht hört. Ich muss den Kopf auf die eine Seite wegmachen. Wenn ich mit den Jungs wieder in den Ausgang gehe, stehe ich max ein. Ah, fuck, wie soll ich? Das ist zu intensiv. Geil. Warte. Jetzt kommt der Refrain. Und der wird maximal cringe. Ja. Ey, ey! Laufen durch die City! Fuck! Zürich, Basel, Genf! Fuck! Schön, fuck! Er hat Fuck! hart verschissen! Lil Toro, Young Junk, sehen die Welt im Handstand. Alles ist verkehrt und wir verlieren unseren Anstand. Alter! Mega nice! Jetzt haben wir. Shame on you. Lil Toro, Young Chunk. Ey, laufen durch die City! Zürich, Basel, Genf! Anstand verlieren unseren Anstand! Unser Anstand verlieren! Unser Anstand verlieren, unser Anstand! Anstand verlieren, unser Anstand, unser Anstand. Jetzt bin ich gar nicht so hoch gewesen, oder? Gell? Unser Anstand. Ist das gesehen? Ich glaube, das ist sie. Ist das gesehen? Ich glaube, das ist sie. Ist das der Song? Ich glaube, das ist der Song. Ist das der Song? Ich glaube, das ist Glaubst du, der ist das der Song? Ich glaube, das ist der Song. Oh! Komplett zwei behinderte Menschen. Wo gerade innerhalb von genau 6 Stunden haben wir angefangen. 6 Stunden? 6 Stunden. In 6 Stunden einen Song machen ist eigentlich noch gut. Ein Song, der 3 Minuten und 15 20. Sekunden, 20 Sekunden geht. 20. Oh mein Gott. Was ist das für ein Nachmittag gewesen? Absolut anstrengend. Wir haben in der Mitte noch Pause gemacht für etwa eine halbe Stunde, 45 Minuten so. Ja, irgend so. Sind etwas zu essen kaufen. Wir gehen jetzt noch das Musikvideo filmen. Das seht ihr nicht jetzt hier, sondern auf dem Chance im Kanal. Und zwar morgen, Montag, 19.00. Das heisst, wenn ihr das Video später schaut, ist das Musikvideo schon draußen. Das kommt jetzt genau am Ende. Aber wenn ihr es jetzt schaut, geht auf seinen Kanal. Morgen 19.00 wird der Banger Nein. gedroppt. Aha, ja. Musikvideo werden wir auch noch ein bisschen etwas Spezielles machen. Von dem her, es lohnt sich noch mehr zu vorbeischauen. Ja. Können wir eigentlich mehr als 28 Minuten filmen? Wir sehen uns beim nächsten Video. Hey, wart, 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 also, hä? Sie haben noch gar nicht abonniert und geliked haben sie auch noch nicht. Wie tu ich denn mein Geld verdienen? Wie kann ich denn mein Geld verdienen? Es ist unglaublich. Und Glocke. Bitte auf jeden Fall die Glocke aktivieren. Ich muss jetzt abstellen, weil die Kamera hat fast gar keinen mehr. Geht bei ihm vorbeischauen, schaut bei mir beim nächsten Video vorbei und abonnieren, macht alles, damit ich. Ja gut, das wisst ihr schon. 20.000 Millionen. Peace und Blümli. Ich habe einfach mal Bock, ein bisschen arty Shit zu machen, weißt du, was ich meine? Auch mal, ich bin eh so ein Mensch, ich schaue immer darum, dass es clean und sauber und der Shot ist. Einfach mal ein bisschen wüsten. Und jetzt einfach so, einfach einen huere Rotz zusammenwürfeln. Geil, Mann. Scheiße. Nix.